Wer einsteckt, muss auch austeilen können, schätze. Ich muss sagen, manchmal finde ich schon ein bisschen nervig, wenn dann Deutsche kommen, so: „Oh, Schweizerdeutsch klingt so lustig.“ Ja, wir haben es verstanden, Bruder, wir haben es gecheckt. Ich mache nur Späßchen, ne? Wer einsteckt, muss ja auch austeilen können. Wer einsteckt, muss auch austeilen können, schätze. Aber ich find die Aussage an sich find ich interessant. Wir haben auch Deutsche hier im Chat. Was der Strike jetzt vorhin gesagt hat, ich fühle das irgendwie ein bisschen. Es ist so wie, also natürlich, ich nehme es immer mit Humor, so gut wie möglich, aber es ist dann, wenn man es zum 10. Mal, dann zum 50. Mal gehört hat, dann Schweizerdeutsch ist lustig. Hihihi, mega lustig. Sag doch mal was auf Schweizerdeutsch, dann muss ich sagen: „Come on, dude. Jetzt ist es doch nicht mehr lustig, ne?“ Stellt euch mal vor, immer wenn ich jemanden Hochdeutsch schreiben oder sprechen sehe, höre, sagen würde: „Hey, Hochdeutsch klingt ja mega, mega komisch, ne? Kannst du noch mal was auf Hochdeutsch sagen? Das klingt ja mega, mega lustig.“ Stellt euch das mal vor, wenn das alle immer machen würden. Da geht der Puls hoch, Chat.